Ich zeige euch das Gladen Mosconi Sound-Up Set für Mercedes, das Basic Plus Set für die C-Klasse hinter mir. Ich werde euch auch erklären, warum die Plug-and-Play-Sets von Gladen den Unterschied machen. Mein Name ist Patrick Gladen, arbeite bei Gladen in der Entwicklung für Sound-Up und OEM-Integration. Das Sound-Up-Set enthält über Endstufen, Kabelbäume, Signalwege, Lautsprecher, Dämmung, alles was für einen Einbau benötigt wird. Wir haben einmal die Pico-Endstufen, in dem Fall das 6/8er. Wir haben dazu alle benötigten Kabelbäume. Wir räumen das da kurz einmal weg. Alle benötigten Kabelbäume, in diesem Fall haben wir den Signalkabelbaum. Da kommt jetzt schon der erste Unterschied. Wir haben einmal den Signalausgang aus der Pico. Wir haben einmal den Signaleingang in die Pico. Wir haben hier die Stecker fürs Radio, für den Signaleingang, Ausgang und gleich fix verkabelt sind die Fußraum-Subwoofer. Es müssen keine extra Kabel gezogen oder konfiguriert werden. Desgleichen haben wir einen Stromkabelsatz in 6 Quadrat in Rheinkupfer mit Sicherungshalter. Auch dabei. Falls mehrere Pico-Endstufen verbaut werden, kann man die Sicherungen da einhängen und erweitern, dass man einen Sicherungsblock hat. Die Stromkabel passen bei allen Pico-Endstufen und werden dann ganz einfach eingesteckt. Sie haben Remote-Ausgang, Remote-Eingang und fertig verkriemte Kabelschuhe für Plus und Minus. Somit haben wir mal die ganze Signalführung und die ganze Signalaufbereitung im Fahrzeug und jetzt kommen wir zu den Lautsprechern. Im Basic Plus Set haben wir die hinteren Lautsprecher. Links, rechts, als Coax ausgeführt, weil der Mercedes hinten keine Aufnahme für einen Hochtöner hat. Neodynmagneten drauf, fahrzeugspezifische Stecker drauf. Dann braucht man natürlich auch die vorderen Lautsprecher. Das vordere Lautsprecherset besteht aus den Subwoofer für den Fußraum vorne für Mercedes, die zwei normalen 10 cm Breitbänder für die Tür und der Hochton für Spiegeldreieck plus Frequenzweichen. Jetzt kommen wir nur mal zurück zum Kabelbaum. Wir haben hier die zwei Molex-Stecker, die was wir am Kabelbaum auch haben. Und wie gesagt, die werden einfach im Fahrzeug dann verbunden, wenn sie verlegt sind. Und somit habe ich die zwei starken Kanäle der Pico als Signaleingang für die Subwoofer. Was kommt nun dazu in so einem Sound-Up-Set? Natürlich ein bisschen eine Dämmung. Bei Mercedes braucht man nicht viel, weil nur die kleinen Zähne in der Tür spielen. Wir haben ein bisschen was, das Aero Wave, damit man gewisse Stöhne in der Tür ein bisschen dämmt, dass ein wenig Druck drauf kommt, dass nichts vibrieren kann. Und wir haben einen matten Alubetyl, dass man im Auto um die Subwoofer ein bisschen dämmen kann. Wir kommen jetzt zum Einbau von dem ganzen Sound-Up-Set. Dazu müssen ein paar Verkleidungen entfernt werden. Türverkleidung, weil hier sitzt der Mitteltöner. Hier würde der Hochton sitzen bei der C-Klasse. Beim Standard-Soundsystem bei dem Fahrzeug ist kein Hochtöner verbaut, sprich da dahinter kommt unser Hochtöner rein. Da kommt der 10 cm Lautsprecher rein. Die Subwoofer sitzen da vorne.
Wir sind jetzt im Fußraum der C-Klasse. Wir haben hier einen Sicherungsverteiler, das kommt uns sehr zugute. Da hinterbei sitzt der originale Subwoofer, ein 16 cm Subwoofer. Wir ersetzen den durch einmal da, einmal auf der Fahrerseite drüben, durch zwei 20 cm Pässe. Die Endstufen wird nachher dahinter montiert sein. Somit ist alles in Originaloptik nachher, nichts zerstört, alles Plug and Play. Wir demontieren jetzt die Verkleidungen. Das sind nur ein paar Schrauben. Diesen Wagen gibt es mit einem Active Sound Design, sprich, dass die Original-Lautsprecher den Motorsound wiedergeben. Wenn die C-Klasse sowas hat, sitzt hier ein Extrahalter, wo das ASD-Modul drauf ist. Für das ASD-Modul gibt es ein extra Adapterkabelbaum von uns. So. Und heraus ist er der 16 cm Subwoofer vom Mercedes. Auf der Fahrerseite habe ich jetzt dasselbe gemacht, den Teppich raus. Dazu muss wieder oben die Verkleidung gelöst werden, der OPD-Stecker gelöst werden. Und jetzt wechseln wir nur diese Blende gegen einen funktionierenden Lautsprecher. So, wir kommen jetzt zum Radioausbau. Der Radio, wir sehen hier ein CD-Fach, sitzt da dahinter. Mit den Kabel werden wir dann hier hochgehen, aber wir müssen ja hinten anstecken. Schaut relativ komplex aus, ist aber ganz easy. So, wir fahren jetzt mit dem Signalkabel hier hoch. Vergesst das Blaue nicht, das muss zum Subwoofer rüber. Dann ist das oben. Somit ist das Kabel herinnen. Und jetzt sind wir beim Radio weiter. Jetzt kommen wir zu dem Punkt. Die braune Kammer muss da rein und die braune Kammer muss da rein. Jetzt kommen wir wieder zu einem Unterschied von unseren Plug-and-Play-Kabel. Wir haben hier eine ordentliche Verriegelung. Wir entriegeln hier in der Kammer. Mit einem kleinen Schlitzschraubenzieher kann man die Verriegelungen lösen. Dann ist das Kabel lose. Wir gehen mit dem Kabel hinten durch, ziehen es noch ein bisschen nach vorne, stecken den hier rein und stecken das von Mercedes in unseren Kabelbaum. Jetzt sieht man wieder, hier hat es verriegelt und kann sie somit nicht lösen. Und wenn es zum Rückbau kommt, habe ich lang genug genasen, dass ich das Ganze einfach entriegeln kann und wieder abstecken. Jetzt kommen wir mal zur Montage der Stromversorgung für die Beko. Für das können wir auf diesen Sicherungsverteiler gehen, plus den Massepunkt links daneben. Als nächstes spülen wir das Setting auf die Endstufen, einfach mit einem Micro-USB-Kabel anstecken. Aufpassen, es gibt Micro-USB-Kabel, die sind nur zum Laden, die übernehmen keine Datenübertragung und somit wird sie leider dann nicht verbinden. Wenn das alles richtig ist, geht das innerhalb von ein paar Sekunden. So, jetzt sind wir da, wir haben die Übersicht. Jetzt kommen wir riesengroß rot Sound ab. Dann ladet er die Datenbank, er sagt hier herunten Speaker Database Online, Vehicle Database Online, sprich der Laptop ist im
Internet, kann sie somit verbinden. Dann wählen wir Sound-Up aus, dann macht sie der Filter auf, welche Fahrzeuge es möglich ist. Wir haben hier den Mercedes 205 Basic Plus. Wir wollen das ganze Setup laden, wir sehen jetzt, da tut sie was. Drucken auf Done, Store in All Presets. Wir überschreiben das, was drauf ist, somit schreiben wir jetzt in alle 4 Presets. Ja, wir lassen den nur schnell fertig laden und dann stecken wir ab. Die Endstufen ist dann fertig für den Verbau. Jetzt bleibt nur noch das Ganze anstecken. Wir haben einmal den Stromkabel, wir haben einmal den Signalausgang aus der Pico. Wir haben den Signaleingang in die Pico. Und somit ist jetzt alles verkabelt. Mit dem Kunststoffkeil lösen wir die Türverkleidung. Stecken hinten alles ab. Und legen es auf die Seiten. Hier sitzt der Originallautsprecher. Den hebeln wir vorsichtig raus. Haben wir den da. Wenn das dann gemacht ist, setzen wir unseren Lautsprecher einfach ein. Schieben wir die Türverkleidung auf die Seite, nehmen ein Spiegeldreieck, nehmen den Gladenhochdöner und setzen den einfach ein. Fertig! Wir kommen jetzt zur Montage der Türverkleidung. Wir haben ja ein paar Sachen abstecken müssen. Das machen wir jetzt genau in umgekehrter Reihenfolge wieder. Wir stecken einmal den Lautsprecher ein. Stecken die 2 Kontakte der Türverkleidung ein. Hängen den Türöffnungsmechanismus wieder ein. Suchen die Position der Clips. Es sind mittlerweile alle Türen umgebaut, die Subwoofer drinnen, die Endstufen verbaut. Jetzt machen wir einen Funktionstest. Fahren das System hoch. Durch die Autosense-Funktion erkennt die Endstufen sofort, wenn sie das Radio einschaltet, dass das sie mit einschaltet. Schaltet das Radio aus oder die Zündung aus, ein bisschen zeitverzögert. Schaltet sie dann die Endstufen wieder aus. Das Ganze spült. Jetzt bauen wir den letzten Teppich nur ein. Und dann kommen wir zum Fazit des Sound-Ups. Wir sind fertig mit der Montage des Sound-Ups. Wir kommen zum Ergebnis, wenn wir Probe hören. Wir haben einen kräftigeren, voluminöseren Bass. Wir haben bessere Höhen, detailliertere Höhen in der Bühnenmitte. Wir haben ein gutes Rear-Feel durch die ganzen Logarithmen im DSP. Und was bleibt jetzt noch zum Sagen, außer das Ganze zu genießen?